Oh, hallo Wölkchen. Ich bin Buggy, der Käfer. Ich bin von den Entwicklern hier platziert worden, um dir zu sagen, dass sie auf dein Feedback Wert legen. Wenn du also Bugs entdeckst, lass sie das wissen. Sie werden hart daran arbeiten, sie zu beseitigen. Das ist alles. Das ist mein einziger Zweck. Du wirst mich nie wiedersehen. Ist es nicht unfair, dass die ganzen anderen Charakter so lange Dialoge und mehrere Auftritte haben? Aber über mich erfährst du nichts. Du lernst weder meine Liebe zur griechischen Architektur des 13. Jahrhunderts noch meinen hervorragenden selbstgebackenen Walnussstollen kennen. Nein. Ich diene nur diesem einen Zweck. So sieht mein Leben aus. Weißt du was? Ich hoffe, du findest Bugs. Ja, ich hoffe, du findest alle Bugs. Und du hasst die gemeinen Entwickler. Ich bin dann mal weg. Okay, cooles Gimmick zwischendrin da und willkommen zurück zur nächsten Folge. Somit darf du uns da im Schulareal widmen, so wie es aussieht. Ich finde auch den Humor vom Spiel noch ganz gut. Okay. Oh, hallo, kleine Wolke. Ich bin nur die nette Omi von nebenan, die jeder Geschichte das gewisse Extra verleiht. Ich bin hier, um dir zu erklären, was ein magisches Ausgangsschild ist. Wenn du alle erforderlichen Ziele erreicht hast, leuchtet es auf. Du kannst das Level beenden, indem du einfach darüber schwebst. So kommst du raus, wenn du keine Lust hast, die extra Ziele zu erledigen. Keine Sorge, niemand wird dir deswegen böse sein. Es geht ja schließlich darum, Spaß zu haben. Ich gehe dann mal wieder. Eine so wohlerzogene Wolke wie du wird ja sicher keine dummen Streiche spielen. Und eine anständige Oma wie ich würde nicht einfach nur dastehen und zusehen und in Erinnerungen an ihre eigene Jugend und Scherze in der Schule schwelgen. Hehe, viel Spaß. Okay, in dem Fall haben wir 3 Ziele, die wir dürfen machen, und 2 optional, und das letzte weiß ich nicht, ob das einfach noch versteckt ist oder ob das einfach so leer ist, egal. Jage das Chemieset in die Luft. Wecke den schlafenden Lehrer, lasse einen Vulkan überlaufen. Durchnässe alle Rucksäcke. Jage die Kunstschüler in den Klassenraum am Ende des Flurs. Okay, sagen wir mal beginnen. Heute haben wir mal einen Rucksack. He? Und da haben wir einen Chemiebaukasten. Ich glaub, da müssen wir etwas machen. He? Da steht Gel. Und Blau. Find's nicht so gern, hä? Okay. Den. Da ist auch noch ein Rucksack. Da ist auch ein Rucksack. Da ist ein Rucksack. Ja, die haben mich, glaub, nicht so gern, hä, wenn da alle so wild umeinander springen. Dann hätten wir da noch einen Vulkan. Okay, dann brauchen wir noch einen schlafenden Lehrer. Und da ist auch noch ein Rucksack. Okay, den Rucksack hätten wir alle gefunden. Und die Kinder mich auch nicht gern, hä? Die Kinder haben Angst vor der Wolke und die müssen wir den Flur aber jagen, hat es geheißen, oder? Aber irgendwo müsste ein schlafender Lehrer haben. Ah, da. So, da wär's dann gsi vom ersten bisschen längeren Level da. Oder auf der ersten bisschen längeren Welt. Somit vielen Dank, bis zum nächsten Mal und man hört sich.